Geh nie alleine zur Tribüne. Auf dem Sportplatz um Mitternacht riecht es laut Berichten angeblich nach feuchtem Moos und nach Plastik wie alten Regenponchos. Gegen 0:26 Uhr hörte jemand blechernes Klappern, als ob Schritte über die Anzeigetafel liefen. Das Flutlicht zuckte plötzlich und warf kalte, flackernde Schatten über die leeren Reihen. Ein seltsames Echo hallte metallisch über die Sitze, trocken, hohl und verstörend leer. Plötzlich kroch dichter Nebel an den Beinen hoch und die Luft wurde bitterkalt und beißend. Dann rief eine fremde Stimme plötzlich laut einen fremden Nachnamen, scheinbar für niemanden bestimmt. Setz dich nie in die Mitte der ersten Reihe, wenn niemand auf dem Feld steht. Am Morgen lag ein durchnässter Vereinsausweis mitten auf dem nassen Rasen, allein und fremd. Überliefert bleibt nur der feuchte Geruch und das blecherne Klappern, das man angeblich noch hört.